So, wir kommen zum neuen Flot. Zu einem neuen Flot. Man könnte es auch Unterhaltungsoffensive Nr. 2 nennen, denn heute geht es wieder nach Kostwijk. Es wird wieder gegrillt. Ich war dort zum Krönern geladen. Es steht gerade an der Heiligseite. Bahn kommt schnell. Ich muss ehrlich sagen, ich freue mich schon ein bisschen auf das Lampenöl kommt. Ich bin gespannt. Also, Piss spür ich. Das schmeckt. Jetzt machst du noch das Vlog. Mal gucken. Krönst du noch heute? Ja, schön einlassiger. Halbe Stunde ziehen lassen, das Ganze. Dann ist es optimal, ja. Lass uns atmen. Mal gucken. Mal gucken. Jörg Canyon, fahrst du das nächste? Eins, zwei. Ab Bier in der Hand. Ab Bier in der Hand. Freunde, das Krellkuhl ist da. Mit Krellkuhl ist da. Mit Supp und Krellkohle. Und ist auch schon an. Mit Krellkuhl. Nicht mehr. Mit Krellkuhl. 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 Ich dachte mal, Treckno ist eine Ableitung von Free-Treckno, also Hard-Trek. Der Heck ist noch mal was anderes. Der Heck ist noch mal schneller als Treckno. Der Heck ist Inzuchtscheiter. Pass auf. So langsam, du musst zum Takt machen. Jawoll. Mhhh. Ich glaube, ich habe fast den nächsten Tag noch. Kannst du noch? So, ich könnte das noch mal kleiner machen. Ich glaube, das ist jetzt Dose Nummer 4, glaube ich. Ich weiß es gar nicht. Scheiße. Vierte Dose und jetzt eine Flasche. Statement. Warte, warte. Gala Putti. Ich weiß nicht von wem. Los, machen wir einen Geschmackstest hier. Für die Kamera. Jawoll. So, das Grand World ist beendet. Statement? Hm. Warte, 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 warte. Was ist gekickt? Gebe ich dir, Alter. Gebe ich dir, warte. Ist aber Trap, ne? Ja. Ja. Was ist denn da? Ich bin doch schon fressen hier. Egal. Ja. Ich aus dem Schnitt nochmal. Alles, was danach passiert ist, ist nicht mehr so spannend. Also da ist nicht persönlich passiert. Aber es wurde lustiger. So. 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 Auf jeden Fall war es ein ganz guter Abend. Ich mach mich jetzt her. Ja. So. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, Mittag, Nacht, Abend, Morgen, Tag.